Raus damit. Zeit ist Geld. Nun, ihr scheint euch hier unten gut einzufügen. Ich kann euch erlauben, ein Stück eurer Gildenrüstung einzutauschen. Welches soll es sein? Natürlich. Sonst wäre es ja keine großartige Belohnung, oder? Das neue Teil verbessert eure Fähigkeit mehr als das Original. Vertraut mir. Pech für euch. Kommt wieder, wenn ihr mindestens ein Teil habt. Ich bin nicht interessiert an dieser Rüstung. Die ist nämlich schlechter als meine eigene. Ah, muss ich das wirklich jetzt machen? Gut. Machen wir da halt. Ich bin direkt hinter euch. Wie kann ich euch dienen, Tane? Ich brauche einen Teil von der Rüstung zurück. So. Geht ihr voran? Nun, ihr scheint euch hier unten gut einzufügen. Ich kann euch erlauben, ein Stück eurer Gildenrüstung einzutauschen. Welches soll es sein? Stiefel. Natürlich. Das neue Teil verbessert eure Fähigkeit mehr als das Original. Nein, das ist einfach so ein Wolfspilz. Seid ihr sicher? Nachdem ich es ausgetauscht habe, nehme ich es nicht mehr zurück. Außer natürlich, ihr wollt es zu einem Sonderpreis verkaufen. In Ordnung. Hier, bitte. Gut. Und jetzt? Nein, jetzt können wir grad. Nein. Jetzt müssen wir. Ja, die Markierung ist veraltet. Gehen wir mal ins Rattenweggewölb. Nun, seid ihr fertig oder nicht? Ich bin fertig. Ist da jemand? Hä? Lassen wir die Spielchen. So, komm. Jetzt. Wo ist der unfreundlich? Da. Und so. Komm zurück! Wo ist er? Da. Kommt der jetzt zu mir? Ist da jemand? Wo seid ihr? Oh, Oh. Da. Ist da jemand? Nein. Da. Blutige Angelegenheit. Ich bin direkt hinter euch. Du stehst mir ein bisschen im Weg, Lydia. Gibt's da noch mehr zu holen? Geht vor, ich folge. Jetzt bin ich grad verschrocken, meine Güte. Ist das ein Magier? Ich habe nicht gern Magier. Nein. Oh, Oh. Ist da noch mehr Kollegen da unten? Nicht? Oh. Aber ein reich gedeckter Tisch. Bestimmt freundlich. Gerne gewusst, dass man die auch aufbeschliessen kann. Ja, das sind ja Trüeli. Kleine Truhe. Sagt man das so? Trüeli? So, komm. Ah, da hat's noch mehr. Ah, das ist ein Krug. Ja, der interessiert mich nicht. Ist noch etwas? Nicht? Das war nicht die Idee gewesen. Rattenweg-Keg. Tintenfass, Stein, Eimer, Buch, Messer. Lydia, bist du müde? Messer? Ja. Buch? Ja. Eimer? Ja. Tintenfass? Nein. Bist du lieb oder bist du böse? Du bist böse. Stehst du zur Abwechslung mal im Weg, Lydia? Ja. Wer hat mich entdeckt? Also der Halbtot da sicher nicht, oder? Bist du am Schlafen? Oder bist du tot? Das tönt nach Falle. Oh, hoi. Wow, klassisch. Schön. Hast ihn aber schön getötet. Sollen wir oder sollen wir nicht? Komm, wir machen das. Aha. Ja, jetzt sind wir im Kreis gehüpft. Wie kommen wir da wieder raus? Da nicht. Oder? Oh, Oh. Sie entschuldigt, sie sollte im Fall da durch. Bin immer noch da. Ich sehe es. Dann mal los. Ja, du, es liegt an dir. Es liegt nur an dir. Werte Lydia. Da ist ja auch noch jemandem langweilig. Ich werde die Tür nicht öffnen. Ach komm Könnt ihr schon. mich auch genau. Wenn meine Freunde davon erfahren, dass ihr mich belästigt habt, steckt ihr in Schwierigkeiten. Ich bin höchst gefährlich. Zwingt. Verschwindet! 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 Ich werde die Tür nicht öffnen. Also könnt ihr mich auch genauso gut in Ruhe lassen. Ah, fun. Wie kommen wir da durch? Wie kommen wir da rein? Das ist ein böser Kollege. Der lässt uns nicht mal rein, obwohl wir so lieb sind zu ihm. Obwohl wir ihn so lieb gefragt Was? haben. Ja, du. Was ist das? Du, ein Versuch es wert gewesen. Ja, ich stehe ein bisschen an. Gibt doch sicher einen Weg da raus. Wir sind ja auch irgendwie reingekommen. Das sieht doch gut aus. Ja, das sieht doch gut aus. Da sind wir schon mal gsi. Die Spuren auch. Da sind wir schon mal gsi. Ja. Brynjolf also. Lasst mich raten. Er hat euch auf der Straße aufgegriffen und euch einfach ins kalte Wasser geworfen. Ja, so ein Ohne euch Böse. die kleinen, gemeinen Details zu verraten. So ein Böse, der Brini. Nee. Gehen wir mal unser Zeug abladen. Oder sollen wir es grad verkaufen? Ich mache mich aus dem Staub. Ganz knackige. Hey, ihr seid im Fall voll unfreundlich. Wo ist der andere? Hinter mir. Aha, merci Lydia. Was benötigt ihr, mein Thane? Ah, du bist ja genau. Du bist ja meine zweite, ich würde sagen Sklavin. Natürlich nicht. Du bist meine zweitbeste Freundin. Wie sagt man dem? Ich bin ihre Tane, sie ist meine. Gute Frage. Also, wo tun wir unseren Krempel rein? Oh. Schön. So ist die leer. Du machst mir Angst. Wir haben doch irgendwo so ein Kästchen, wo wir unseren ganzen Schmuck rein tun. Ist das nicht da? Ist das da? Ah, da. Nein, das sind Zutaten. Ja, dann tun wir es doch einfach. Muss doch einfach da rein. Der ganze Krempel. Waffe nicht. Aber da, Goldring. Wobei, wenn wir den verkaufen gehen. Tun wir die Schriftrollen rein. Und Bücher. Die brauchen wir, glaube ich, nicht mehr, oder? Die haben schon riesigen Wert. Aber ich glaube, die könnten wir zum Brauen brauchen. Oder auch nicht. Wir tun es gleich einmal da rein. Lydia? Ich bin direkt hinter euch. Ich stehe zu eurer Verfügung. Kannst du mir den ganzen Krempel abgeben? Das ist doch da, wo du jetzt gerade am Tragen bist, ne? Geht ihr voran? Ich schleiche voran, weil jetzt kann ich selber nicht mehr schnell laufen. Weil ich zu viel Zeug trage. Aber stell dir vor, ich würde die ganze Zeit so langsam laufen. Schnarch. Ja, es langweilt mich. Gehen wir verkaufen. Sollen wir Waffe auch da reinwerfen? Ach komm. Die können wir brauchen. Spitzhacken. Spitzhacken können wir zum Abbauen brauchen. Stahlbolzen ist für die Armbrust, aber die haben wir doch weggeschmissen, ne? Schaden 13, Wert 97. Schaden 18. Du bist zwar ein schönes Teil, aber Zwergenbolzen. Aber nützt ist mir nicht so viel. Zutaten. Kann ich wieder rein? Jawohl. Tun wir die Schmetterlingflügel neue Zutaten rein. In meinem eigenen Alchemielabor, das ich noch nie gebraucht habe. Aber Hauptsache ich habe es. Zutaten da. Oh doch, komm. Komm schon. So. Gut, speichern. Gut, gehen wir unser Zeug verkaufen. Sollen wir eigentlich wieder mal ein Pferd zutun? Heute gibt es Wolf zur Nacht. So ein Pferd wäre doch cool. Aber ich möchte eins, das so schwarz-weiß gescheckt ist. Oder ein ganz schwarzes. Nicht mehr so ein langweiliges, wie ich vorher hatte. Der arme Pferd ist an einem Bär zum Opfer gefallen. Vielen Dank, dass ihr euch um diese Diebe gekümmert habt. Das Flusswald-Handelskontor ist wie ihr und ich. Wir sind hier die Einzigen, die nicht vollkommen. Schmuckstücke, Krimskrams, solche Sachen. Oh, die hätte ich auch noch ablegen. Meine alten Stiefel verkauft. So. eBay Kleinanzeigen. Kauf meinen Dreck. Nein, sorry, das war jetzt fies gewesen. Auf eBay kann man nämlich auch gutes Zeug kaufen. Kann man wirklich. Kann man. Mach jetzt aber keine Werbung. Habe ich schon. Brauche ich nicht, oder? Brauchen wir da? Sind wir wieder ein bisschen reicher. Oder? Also gut. Es bedeutet uns so viel, dass die Klaue wieder dort. Ist gern geschehen. Oh, was? So, Deli. Was haben wir genau zu erledigen? Was ist unsere Aufgabe? Das tönt doch vielsagend. Das machen wir nächstes Mal. Oder?